geebnet, hat dieses Restaurant weggerissen und jetzt hat die Gruppe Amphi einen neuen Strand dort gemacht, künstlich angelegt und es kommt ein neuer Yachthafen dorthin. Das Problem war, die Häuser dort waren alle gebaut. Also in gewissen Abschnitten gibt es leider einige bei uns, so dass wir in dieser Gegend auch schon einen Baustopp haben. Es gibt hier natürlich auch noch einige Hotelruinen. Yo te quiero.